könnten jetzt beide mal so ganz greislich auf die Maus hinschauen, weil das könnt ich als Thumbnail nehmen. Weißt du, wie ich mein? Passt. Habedere, Servus, hallo und herzlich willkommen zu einer knackfrischen Ausgabe Bayerisch für Anfänger. Habedere. Die Stories, die dürfts schon kennen. Ja, normal schon. Und heint machen wir mal wieder ein Getränk im Dienste der Wissenschaft. Na, freilich. Red Eye Must, was kann man sich jetzt da drunter vorstellen? Ja, Red heißt ja rot. Ein Auch schneiden wir jetzt keins ein. Also rot. Das heißt, wir machen eine Tomatenmass. Lecker. Gottes Willen, graust's mir jetzt schon. Und dazu brauchen wir als Erstes etwas Helles. Na, freilich. Boah, da probieren wir jetzt mal was aus. Ja. Guck mal, du holst das. Boah, da freut's mich immer so. Das wär natürlich geil, wenn ich das jetzt hier hab. Denkst du, das schaffen wir? Na, freilich. Ah, geil, wieder gebrochen. Ja. Wieder mal. Ja, zwischen das, geil. Okay. Ah, Mann. Das ist ja nix. Also machen wir's wieder klassisch. Schön geil im Blender. Prost, Mahlzeit. Warte mal. Machen wir mehr eine halbe, dass wir nicht so viel gegebenenfalls entsorgen wollen. Weißt du, was ich mein? Nein, mir ist es wurscht. Dann schenken wir mal eine halbe, halbe ein. Das heißt, wir machen eine halbe Mischmass. Da können wir nicht reinschauen. Ja. Aber wenn ihr Mass machen wollt, dann macht's halt das Doppelte. So, ein Helles. Ja, das ist noch gut. Und zu dem Hellen dazu muss jetzt, wie gesagt, das ist wieder mal im Dienste der Wissenschaft. Ich möchte nicht sagen, dass ich das unterstütze. Tomatensaft. Also ich hab ehrlich gesagt sowieso in meinem Leben noch keinen Tomatensaft getrunken. Der ist gesalzen und gewürzt. Würze, das erinnert mich an Jägermeister, also auf geht's. Das wird jetzt so ein richtiger Scheißgeruch. Wollen wir den aufschütteln? Schüttel mal auf. Ja, schleppen. Den nehmen wir jetzt mal sicherheitshalber aufschütteln. Boah, das schaut ja jetzt schon, oh, das schaut ja jetzt schon aus wie eingespeit. Sitzt ja schon. Oh, geil. Jetzt kommen Breckerle. Wer denkt sich sowas aus? Kann doch halbe Mass sein. Ja. Boah. Der riecht da nach Tomaten. Geil! Es schaut ganz so aus, als wäre das ziemlich unreinig. Wenn wir starten, wa? Ja, gut. Hat mich was gegessen. Was? Also, wir sind eine neue Stelle. Dann ist Ach so, ja, okay. Du willst ja Variation und so. Ja, ja. Schon ready, glaub ich. Oh, der riecht schon so grausam. Ja, das sollte man erst nochmal aufrühren, weil der Tomatensaft, das ist so. Ah, es ist ekelhaft. Oh, es riecht noch schlimmer, als es schmeckt. Okay. Oh, es schmeckt auch schlimmer. Ich will nicht mehr. Wir machen sowas freiwillig, jetzt mal ernsthaft. Also wir denken sich das dann nicht aus, wir kriegen Rezepte dazu geschickt. Nicht wohl, ne? Das ist eine falsche Kloschüssel. Ja, gut. Wir haben jetzt erst, man kann da noch variieren. Is ja aa rout, Kirsch, gell? Also wo Bombucha machst, die wo aa rout war, eigentlich besser. Spanier. Vielleicht kriegen wir noch einmal Schmuck rein. Alter, wie das ausschaut. Boah. Jetzt einmal wirklich, jetzt einmal an Leut, die das wirklich selber schon mal probiert haben, wie kann man sowas anreirig saufen? Da kann ich ja gleich eine Odelmaus zusammenschütten. Oh, das wird aber kreisiger. Du lachst, geht's jetzt auch rein in den blöden Schädel. Okay. Oh. Das Glasl ist so schwach. Boah, schick das Ding weg, Alter. Also. Boah. Also sonst hätt ich immer gesagt, probiert es einmal daheim, aber probiert es nicht. Nein. Da hat's nix davon. Also nur fürs Protokoll. Wir haben eine Red Eye Mass halbe probiert und vorgestellt. Empfehlenswert? Nein. Nö, nö. Ja. Zum Wegschieben tauglich. Ja, is Sach für Kloschüssel. Ja, definitiv. Sachgerechte Entsorgung. Boah. Ah, sowas Anreiriges. Nein, is echt nicht gut. Da hat mir Bananenmass besser geschmeckt. Boah, pfui Teufel, Bananenmass, die war ja kreislich. Nein, die war gut. Wir haben's probiert, probiert es nicht aus. Nein, definitiv nicht. Und wir haben Informationen. Und zwar zwei. Einmal hat uns der bayerische Freak nominiert für seinen bayerischen Challenge, was weiß ich, Schlag mich blau, weh und was. Machen wir. Ja, heut noch nicht. Aber wir machen's auf jeden Fall. Und wir werden's auch besser halt machen, weil, weißt schon, Nägel einschlagen und so, Zimmerer, Schreiner. Ich will ja nix sagen, naja, aber acht Schläg für en 100er Nägel is schon mi, mi, mi. Also Mimi wird jetzt besser können. Das kann man ausprobieren. Da kommt Mimi an, der probiert das aus. Nageln kann er nicht. Nageln kann er nicht, der bayerische Freak. Hashtag, schreibt's mal in die Kommentare vom bayerischen Freak. Hashtag Nageln kannst ja nicht. Die is gut. Ja, bitte schreibt's es ein. Schöne Grüße an Dominik. Dann haben wir noch eine sehr wichtige Information. Und zwar, ich blend jetzt dann einfach mal den Flyer ein, sind wir nächsten Samstag in Altdorf, das ist in der Nähe von Nürnberg, ganz grob. Und da hat die KJB Goaßmaßfestl. Und auf dem Goaßmaßfestl sind wir natürlich dabei. In der Happy Hour gibt's Goaßmaß für 4,50 Euro. Und wir sind einmal geschwind live mit so einer kleinen Attraktion, sag ich mal. Verpasst es nicht, kommt vorbei, haut einen Servus ein, wir sind im Frankenland bei der KJB Altdorf beim Goaßmaßfestl. Wenn ich, ja, Facebook-Veranstaltung kann ich verlinken, wenn ich es nicht wieder vergiss, wie im letzten Video. Dann haben wir dann noch was, ich denke nicht. Das ist Snapchat. Schaut vorbei, Bavaria Blogger und Amazing Race. Voll. Dann Facebook, Instagram. Was weiß ich da jetzt, was soll's? Aber probiert's koi Tomatenmaß. Nein. In dem Sinne. Aber die. Ach so. Servus. Ja, servus. Bist du jetzt geschädigt von der Maß, oder? Ja, Alter. Ja, das kannst du nicht sagen. Teufel, na, wer tut sowas?